Steiermark, da bin ich her. Grüße zurück zu Alien Isolation. Wir werden uns jetzt nun da weiter durchprügeln. Durchprügeln is ein bissel der falsche Ausdruck. Wir werden uns da weiterhin durchschleichen. Wie gesagt, ich hab jetzt wieder mal einige Tage nicht gespielt. So geil das Spiel is, gell? Aber das kann ich nur alle paar Tage mal eine halbe Stund, dreiviertel Stund spielen, dann muss ich's wieder auf die Seite legen. Frag mich bitte nicht, warum. Ah, A muss ich drucken. Ich muss einmal schauen in der nächsten Aufnahme. Das mach ich in der nächsten Aufnahme, jetzt nicht. Ich muss dann einmal schauen, dass ich die Aufnahme auf eine andere Festplatte gib und dann einmal mit dem Controller probieren. Weil mir kommt vor, dass das Spiel lässt sich mit dem Controller ein bissel besser handhaben. Gut. Offen und ehrlich gesagt, ich weiß ja nicht einmal, was wir tun müssen. Begeben Sie sich umgehend zum Kommunikationszentrum. Ja, das kann wohl nicht so schwer sein, oder? Die Markierung am Rand des Bewegungs... Auf dem Bewegungsmelder hab ich jetzt komplett vergessen. Was war das jetzt? Ah. Schrott. Geräuschmacher. Braucht man nicht. Da brauchst heißes Fressen. War alles da. Wir müssen eh da runter, aber ich möcht mich da ein bissel umschauen. Das einzig große Problem, ich weiß ja noch ungefähr, was am Ende auf uns zukommt. Und das, was am Ende auf uns zukommt, is, oh! Irgendwer hat dort jetzt grad ein Licht aufgedraht. Ich weiß nicht! Wir müssen nicht da weiter. Ladungspack, immer gut. Weißt was, wir lassen das dabei da liegen. Du. Ja, lasst mich da außer. Wieso lasst mich das Spiel jetzt da nicht außer? Mei. Jetzt da. Auf Q. Das musst du da mal wissen. Und ab heute spielen wir den Verstecken-Simulator. Okay, das Alien is nicht da. Obwohl es sich ja verdächtig danach anhören tät. Human Employee Recreation. Na bitte. Oh Gott. Gewöhnt euch gleich dran, wir werden das öfters machen. Geh, kumm. Bin da voll. Das is, weißt, jedes Geräusch in dem Scheißspiel, gell? Lassen Sie mich durch. Ich bin's, Hughes. Erkennen Sie mich nicht? Hören Sie mir zu. Wir müssen die Langstreckenkommunikation wiederherstellen. Sie werden hysterisch. Kommen Sie zurück! Ich warne Sie! Na, na, suchen wir nach einer freundschaftlichen Lösung. Oh mein Gott. Guten Tag. Tja, Süße, unsere Probleme werden nicht kleiner. Verschaffen Sie sich Zugang zum Aufzug, ohne entdeckt zu werden. Okay, wir müssen da in die Richtung. Ja, jetzt beginnt nämlich der Stealth-Part in dem Spiel. Mein Gott. Der hat eh schon angefangen. Warte mal. Das Problem is, wenn wir nämlich entdeckt werden, müssen wir den ganzen Weg vom Aufzug beziehungsweise von der einen Stelle, wo gespeichert worden is, nochmal zurück. Daher, also das will ich wieder nicht. Genau. Kurzen Augenblick. Kack, ich hab vergessen, wo die eine Tasten is. So. STRG. Na, das war die Tasten. Ah, da! Da war das. Hab ich schon, hab ich schon. Geräuschmacher, Blendgranate, Rauchgranate. Das nutzt mir alles nix. Shit. Warte mal, wo war denn der jetzt? X, Y, Z. Q, E, Q war's. Okay, muss ich mir merken. Ich merk mir das sicher nicht. Ich glaub, Kaum, dass ma viel Zeit haben zum Lesen. Freigeben. Fehler, Zubehör. Da is nix. Aber ich werd da erst noch auf das Terminal zugreifen, oder? Na. Da is was. Aber wer? Da ist das Terminal. Die Legende besagt Neuverkabelung. Genau, ich muss auf die Neuverkabelung zugreifen. Jetzt fangt das schon wieder an. Na! Na komm, geh weg, Mädel. Scheiße. Okay. Boah, die Atmosphäre is a Hammer, Alter. Komm schon. Ja, genau. Ich liebe dieses Spiel. Wie gesagt, ich kann's jetzt auch keine Stund durchspielen. Ah, warum? Vielleicht bin ich schon zu alt für den Scheiß. Es ist mir dann doch zu viel Aufregung. Puh. Okay. Zentraler Kommunikationshub. Zugang nur für Seegson-Personal. Taurus auf St. Clair, Kennzeichnungsnummer MSV 7760. Rufen Sevastopol Verkehrsüberwachung. Bitte kommen. Over. Hier ist Diane Malay, Captain der Taurus. Wir befördern vertraglich drei Passagiere für Weyland-Yutani. Sie haben die Flugschreibereinheit der Luftführung. Wir bitten um umgehende Erlaubnis, die Passagiere an Bord zu transportieren. Over. Jetzt weiß ich aber net, wart einmal kurz. Wir verstecken uns da jetzt in einem Kasten und dann schauen wir mal die Situation an sich selber. Da haben wir unsere Ruhe. Da müssen wir durchlaufen und das sind zwei Punkte von Interesse. Okay, die Legende besagt. Von Interesse, das sind zwei Punkte, genau. Wart mal kurz. Wenn wir jetzt da kontaktieren Sie Verlaine, das ist da heroben. Ich glaub aber, dass wir da Ich glaub aber, dass wir da unangemessenen Besuch haben, beziehungsweise Jetzt lasst mich das Spiel da wieder net aussehen. Auf Q. Soll er die mal merken. Scheiße. Wo ist der? Boah, dem seine Augen sind schon rot, hä? Da müssen wir grad aufpassen, was wir jetzt tun. Scheiße. Sind gleich zwei. Mein nächstes Seegson, kompromissloses Streben nach erschwinglicher Qualität. Hab i mords drum Maßen? Na. Na komm, tu irgendwas. Wir behalten Details im Auge, sodass nichts an Ihnen vorbeizieht. Ja, ja. Aber ich glaub, ich werd mi müssen mit de zwa ausenandersetzen, ha? Wo bin ich denn jetzt? Kontaktieren Sie Verlaine und die Torrens. Das is genau in dem Bereich. Genau da, wo die zwa Idioten umeinander flanieren. Na, wart einmal, ich probier's einmal. Nö, haha, mich selber in a Falle einigelockt. Wart einmal ganz kurz. Na, das is da in dem Bereich. Bitte kommen Sie in mein Gebiet. Sie sollten nicht hier sein. Lassen Sie Lassen Sie das. Es is ja der Soundtrack irre geil. Dies könnte meiner Aufmerksamkeit bedürfen. Sie sollten nicht hier sein. Net? Ach, schade. Gerechtfertigt. Hysterisch. Wah. Mädel. Na super, brauch ich Ionenschneider. Ich muss auf den Dings umsteigen, glaub ich, auf den Controller. Ja, das is schon a bissl heftig. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag das. Verstecken, ja, ja. So, probieren wir's nochmal. Handelsschiff Torrens aus St. Clair. Okay, da sind wir. Nummer MSV 7760. Haben wir nicht viel versäumt. Bitte kommen, over. Hier Diane Verlaine, Captain der Torrens. Wir befördern vertraglich drei Passagiere für Weyland-Yutani. Sie haben die Flugschreibereinheit der Nostromo. Wir bitten um umgehende Erlaubnis, die Passagiere an Bord zu transferieren. Wir müssen, haben wir jetzt gespeichert, da in den Bereich her. Aber, Abracadabra, wir werden uns jetzt mal, genau, so werden wir's machen. Bevor wir jetzt irgendwas machen, werden wir uns mal schauen, ob wir da zu diesen zwei Punkten kommen, die da für uns von Interesse sein könnten. Inventar voll. So. Geräuschmacher. Der geborene Ingenieur. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Des werren mer aa brauchen. Und ja, des alles hat eigentlich nur beim Alien an Sinn. Bei unsere Androidenfreunde, glaub ich, weniger. Leuchtfackel, Rauchgranaten, Geräuschmacher. Ich glaub kaum, dass die drauf reagieren werden. Okay, passt. Ich würd es net basteln, du sollst es ausrüsten, Mädchen. R. Okay. Ladungspack, Schrott, Sicherheits... Oh Gott. E. Des da und des da. Mädchen, ich liebe dich. So, dann. Torrens Ruf, den hammer, glaub ich, schon gehört. Freigeben. Zubehör, Torrens Schaden. Abspielen. Wir reden hier von der Torrens. Was zur Hölle war das? Sevastopol. Hat irgendjemand von Ihrem Team es an Bord geschafft? Bitte antworten Sie. Wir sind durch die Explosion beschädigt worden und entfernen uns jetzt aus dem Sevastopol-Raum. Das System wird während unserer Reparaturarbeiten ausgeschaltet bleiben. Ich weiß nicht, wie lang. Okay. Hier spricht Wade, Colonial Marshal auf der Sevastopol-Station. Wir haben hier ein ernstes Problem. Externe Kommunikationswege sind gestört und wir bitten Sie, ein Notsignal für uns zu senden. Können Sie mich hören? Ich wiederhole. Kommunikation mit der Außenwelt ist nicht möglich und wir benötigen Hilfe. Bitte Abstand halten und Hilfe senden. Des hammer jetzt schon 30 Mal gehört, den Schas. Gut, da hammer jetzt einmal nix mehr. Achso, da können mer uns zum Verstecken. Da können mer uns verstecken, weil des will mer ja alles net. Wart einmal. Unter Strom stehen. Haha. Okay, jetzt hammer die Kamera ausgeschalten. Auf Q geht er wieder aus aus dem Scheiß. So. Externe Kommunikation auf Anordnung von Apollo deaktiviert. Anlage offline. Alle ausgehenden Nachrichten gestoppt. Na super. Interne Kommunikation auf begrenzten Kanälen möglich. Es muss noch jemand in der Station sein, den ich kontaktieren kann. Finden Sie ein anderes Kommunikationsterminal. Da, des hammer da hinten. Na. Da hammer nur den Scheiß. Ich glaub, es wird geschickter sei, wenn mer nochmal speichern. Weil salopp formuliert. Genau. Müssen mer dort nochmal hin. Zu de Hosenscheißer. Okay. Ja, ja, Apollo, bla bla bla. Ja, aber ab und zu versteh ich nämlich die Karten net, weißt? Ja, das is genau. Wir müssen da in den Bereich Kommunikationszentrum. Da müssen wir, glaub ich, weit. Nein, wir müssen da her. Finden Sie ein anderes Kommunikationsterminal. Wart einmal. Ja, genau. Ich weiß net, wie ich die zwo Trottel ablenken soll. Ich muss schauen, wie die jetzt... Wart einmal. Ja, für Schrott haben wir immer Zeit. Da hinten durch, obi. Scheiße. Etwas verkehrt? Bitte, kommen Sie mit mir mit. Ja, komm, eini da. Das ist in diesem Bereich nicht gestattet. Geräuschmacher. Dies ist ein Sicherheitsverstoß und kann nicht toleriert werden. Da, Sie können sich nicht für immer verstecken. Ja, ich hab grad zu tun, Depperter. Da is ein Dritter. Ja, das nutzt gar nix. Als wenn die Typen net so zäh wären, gell? Naja, da brauch ich einen Ionenschneider. Alter! Ich überleg nur grad, wie mach ich das jetzt da? Ohne Kampf wird das, glaub ich, net gehen, ha? Aber drei von die zachen Bastarde, das is ja da. Naja. Aa net grad das Wahre. Das is gesperrt. Wart einmal kurz. Ich vertu mich da immer mit die Tasten, das is ja aa abnormal. So. Und nur acht Kugeln. Ohne Kratzer, haha. Auf meine Nerven nimmst keine Rücksicht, gell, Spü? Wir müssen in die Richtung. Nur ich wiss halt net, wie ich die bekämpfen soll. Das is ja mei großes Problem, was ich hab. Ja, ich brauch aa gar viel, du Trottel. Kann ich speichern? Ich probier was anderes, vielleicht funktioniert das. Ah, jetzt bin ich da heroben. Hä? Also jetzt kenn ich mich gar nimmer aus. Und es zeigt mir wieder da hin zu den zwei Trotteln. Is ein bissel ein Verwirrspiel jetzt grad. Können wir speichern? Nein. Doch. Wie soll ich die bitte, wie soll ich denn das wieder angehen? Das Dumme is, dass der Typ da unten genau bei dem Terminal steht, wo ich hin will. Oder ich schau, dass ich mir jetzt so vorbeischleich bei ihm, dass ich da hinten in den Gang umikomm. Geh scheißen, der hat mich schon gesehen. Okay. Jetzt haben wir ein Problem weniger. 50 werden noch folgen. Gott, da ist der Nächste. Weißt, du bist permanent angespannt. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, der Stealth-Part in dem Spiel, der ist gigantisch gut gemacht. Ich glaub. Drecksau. Müssen da entlang, aber. Da müssen wir später eini, glaub ich. Okay, da ist die Luft rein. Bah, da können wir speichern. Puh, heiß, heiß, heiß. Eins nach dem anderen. Dann greifen wir da auf die neue Verkabelung zu. Wir haben ja gespeichert. Okay. Ich glaub kaum, dass wir jetzt speichern können, nachdem wir da uns den Fortschritt erarbeitet haben. Bitte warten. Aber wie gesagt, ich glaub, ich werd im nächsten Mal probieren mit dem Controller spielen, weil ich hab mit Maus und Tastatur da irgendwie kein Gefühl. EMP. Und ich glaub, EMP ist es einzig wirklich Sinnvolle gegen die Idioten. Also wurscht, eins nach dem anderen. Dort können wir uns zum Verstecken halten. Ja. Da muss irgendwo was sein, was ich jetzt grad übersehen hab. So, mein Schatz, jetzt steh mal auf. Hä? Richten Sie Ventile nach links, rechts aus und bestätigen sie mit Eingabe. Was? Hä? Das kapier ich jetzt net. Aha. Bewegen Sie die markierten mit Tasten bewegen und bestätigen Sie die Eingabe. Was? Mei. Ist blöd, wenn man so blöd ist, gell? Drücken Sie die paar Tasten. Ach so. Mei, diese Minispiele, Kruzifix, das hat müssen sein, ne? Schau. Was tust du jetzt? Samuels! Sie leben! Ripley hier! Ripley? Taylor, das ist Ripley. Wir haben uns Sorgen gemacht. Wir Hab's geschafft. Wo sind Sie? Wir sind jetzt bei einer Transitstation, direkt bei der Krankenstation. Okay. Samuels, passen Sie auf. Es ist hier nicht sicher. Seegson hat ja alles abgeriegelt. Ihre verdammten Androiden töten Menschen. Nicht möglich, das widerspricht Ihrer primären Programmierung. Ich hab es gesehen, Samuels. Seegson hat wohl andere Vorstellungen von Syntheten. Und hier ist noch etwas anderes. Eine Kreatur, sie ist groß und tödlich. Ripley, jetzt mal langsam. Eine Kreatur? Eine Lebensform unbekannten Typs. Eine Art Alien-Organismus. Äußerst gefährlich. Sie und Taylor müssen sich... Ripley, Taylor ist verletzt. Sie wurde während der Überfahrt von Trümmern getroffen. Wie schlimm? Ich kann sie nicht bewegen. Ich brauche medizinische Versorgung. Wir müssen die Verletzung behandeln und... Torrance? Das Funkgerät ist hin. Ich erreiche Verlaine nicht. Wir sind auf uns gestellt. Scheiße. Okay. Ich komme zu Ihnen. Ich schicke Ihnen eine Transitgondel. Flüchten Sie zu... Kommunikation. Ach du Scheiße. Warten Sie auf einen Seegson-Mitarbeiter. Wir kümmern uns umgehend um Sie. Scheiße. Baby, du sagst es laut. Hoppala. GNA-Unterbrechung aktiviert. Bereithalten. Ja. Wo muss ich jetzt hin? Dies ist die Kommunikationszentrale. Zutritt nur für Seegson-Personal. Ja, ja, leckt's mich in den Arsch. Der erwartet mich schon beim Lift, das Arschloch. Alter! Ihr dreckigen Bastarde. Ich hoff, ich bin jetzt richtig. Boah, Alter, der Kampf ist so. Oh! Okay. Ja, ich dürft jetzt richtig sein. Aber wir müssen speichern und dann beende ich das doch für heute. Weil das ist heut schon ein bissel extrem. Ja klar, wieder muss ich an die zwei Zauseln vorbei. Nirgendswo was, wo ich speichern kann. Warte mal. Ich glaub, das ist das Alien. Zwei Sensoren fehlen mir, super. Boah, die EMP-Minen sind scheißteuer. Irgendwas ist hinter mir. Da kann ich speichern. Oh. Ja, das Alien is irgendwo da in der Nähe. Egal. Ich wer mir in der Zwischenzeit einmal spülen und schauen, vielleicht krieg ich das mit dem Dings hin, mit dem Controller. Weil da mit Maus und Tastatur, das is mir net gar so geheuer. Ja. Das Alien is da irgendwo. Na egal. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Und du hast ja die ungefähre Richtung gesehen, solltest du das Spiel noch nicht kennen. Und dann werden wir uns einmal auf die Suche machen, wo wir da hin müssen. Ich hab absolut keine Ahnung. Wahrscheinlich müssen wir eh da obi. Das Alien is irgendwo da in der näheren Umgebung. Du hörst das Gestampfe eh. Und ja, der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Bis zum nächsten Mal. Baba.